Heute bin ich auf dem Flughafengelände unterwegs, auf dem Weg zu unserem Swiss Warehouse, wo unser Ersatzteillager ist. Ich habe eine frisch reparierte Kaffeemaschine vom Hersteller hier im Gepäck und will gerade mal schauen, wo das so Ersatzteile gelagert werden. Und vielleicht braucht man heute in einem von unseren Flügen sogar eine neue Kaffeemaschine. Kommt mit! Herzlich willkommen bei einer neuen Episode von Swiss Behind the Wings. Heute treffen wir Matthias. Er ist Head of Logistics hier im Swiss Warehouse und er gibt mir eine kleine Führung durch die Journey von dieser Kaffeemaschine. Hoi Matthias, wie Hallo geht's? Nico, herzlich willkommen. Hey, danke dir vielmals, dass du mir ein bisschen mehr über die Journey von dieser Kaffeemaschine zeigst. Gerne. Ich habe eine ganz wertvolle Lieferung bekommen. Perfekt. Was Wolltest du passiert gerade jetzt mit selber der? nehmen? Ja, sehr gerne. Komm mit. Wow, das ist ja wirklich ein riesiges Lager da. Was macht ihr alles da? Wir sind verantwortlich für die ganze Logistik der Swiss Tech Ops. Ja. Das beinhaltet das ganze Material, das wir lagern, das für unsere Flugzeuge benötigt wird, die ganzen Ersatzteile, sowie auch die Versorgung der Aussenstationen und auch die ganzen Transport für das Material, das wir in Reparatur schicken zu den Lieferanten, das zurückkommt, das läuft eigentlich über das Lager da. Ist es wirklich eigentlich ein Swiss-internes Versandzentrum, kann man schon fast sagen, oder? Genau. Alles, was sich bewegen tut innerhalb der Swiss Tech Ops, was Logistik ist, das läuft eigentlich über das Lager. Richtig, ja. Ja, also es ist wirklich eins Kommen und Gehen von den Materialien natürlich in diesem Haus. Richtig, ja. Richtig. Es ist mega spannend, aber es wird langsam schwer. Genau. Wo kommt das Päckchen her? Ich zeige dir, das kommt zum Wareneingang. Kann ich dir gerade mal zeigen. Wir haben hier den Wareneingang. Ich bringe es zum Jerome. Hi Jerome. Hello. We've got a coffee maker for you. Thank you. Newly repaired. What is now your task with an almost new coffee maker here? We will check the compliance of this coffee maker. Yes. Adam, can you take over? We'll explain you. We will check the condition of the part, Yeah. the general condition, if everything is correct. Yes. We will check the paperwork. Yeah. So the right part is inside of the box Yes. and mentioned Yes, on this if it's paper a good here, paper, huh? yeah. Oh, very nice. Here you can see the part number, Ah, yeah. it's matching, Yeah. and the serial number here. So we received the green light for our coffee Yes, maker? green light and green sticker. Ah, yeah, okay, very easy, huh? Yeah, I think then I'll take off the jacket because it's getting warm a bit here inside. Das ist die Kaffeemaschine, die ich vorher gebracht habe. Hat das Green Light bekommen und jetzt wird es versorgt. Thank you so much. Hoi Leo, Hoi, ich habe eine Kaffeemaschine für dich. wunderbar. Lass uns das einlagern. Machen wir. Wo kommt jetzt die her? Gerade in dieses Location. Die Location wird definiert gerade durch den Good Receiving, das ist definierte Location. Wie viele verschiedene Artikel hast du da im Lager eingelagert? Also da haben wir 40.000 Artikel. Wow, 40'000. Genau. Da oben jetzt ein grosses Schild, A350er. Sind das in dem Fall Teile, die für unseren A350 Genau, das sind die Teile, die für 350, das sind Main-Komponenten. Und dann natürlich haben wir nicht nur da, sondern haben wir auf die andere Seite. Ja. Seht mal auf die andere Seite, da haben wir 777, da haben wir die andere Airbus. Das ist nach Flotte sortiert. Genau, nach Flotte sortiert. Das sind jetzt alles eher grosse Kisten, grosse Parts. Hast du auch das kleinste Teil hier im Lager? Das sind nicht die größten Teile, das sind die mittleren Teile, Mittlere sage ich Teile, mal. Aber ja. wir haben von klein bis Größe. Zum Beispiel hier haben wir ein ganz kleines Teil, ein ganz kleines Schraubli. Oh je, ja. Ja. Es ist schon verrückt, ihr müsst wirklich ausgerüstet sein für alles. Also ihr müsst alles parat haben, was Techniker von der TechOps draussen auf dem Tarmac brauchen. Wenn wir mal schauen, wo so ein bisschen die grösseren Parts gelagert werden. Wir können von dieser Seite gehen. Da haben wir zum Beispiel ein Fahrwerk. Ja. Ah, spannend. Das ist ein Fahrwerk. Jetzt der Fahrwerk. Das ist jetzt zum Beispiel so in der Quarantine, wie der Jerome vorher gesagt hat. Wir überprüfen das Material, wie es soll sein. Und wenn es nicht entspricht, die Regularien, wo die Sicherheit garantieren, wir blockieren das. Da ist ja jetzt gerade auch ein gutes Beispiel. Das ist jetzt ein Engine Stand. Das ist, wo du den Engine drauf machst und dann bewegst. Ah, zum Umfahren. Und umfahren, genau. Wir haben circa in Stock 250 Räder. Wirklich? Für die ganze Flotte, ja, 250 Räder. Oh. Und das geht von allen Flugzeugtypen. Das geht vom Nosewheel zum Mainwheel und verschieden. Und das hat eine sehr hohe Rotation. Und da drunter sind jetzt die Rädchen? Das sind, ja genau. Darf ich mal so ein Rädchen anlangen? Ich habe noch nie ein Flugzeugrädchen angeschaut. Crazy. Und noch schwer. Schwer, ja. Ja. Jetzt haben wir sehr grosse Teile schon, aber was ist das teuerste Teil, das ihr hier habt? Das? Stell ich dir vor. Wow, Das ist ein ja, No-Score. das ist ein grosses Teil. Das ist bei der Turbine aussen Genau, dran. genau.
Ah, der fast schon silbrige Streifen rundherum. Genau. Ah was, der ist so gross. Unglaublich. Inlet. Was kostet jetzt das etwa? Oh, das hier wir sind schon fast auf 3 Millionen. 3 Millionen kostet Fast. das, der einzelne Artikel? Also Marketwert. Ja. Das ist ein grosses Teil. Das ist sehr interessant. Das ist gerade ein EOG. Bei einem EOG-Drucker. Was heisst EOG? EOG, Aircraft on Ground, Flugzeug steht am Boden, da muss man schnell reagieren. Elio, klingt nicht gut. bitte, tu das schnell bearbeiten und schnell liefern, weil wir haben das Dringlichkeit. Danke. Okay, yeah, I'll just follow you. Yeah, follow me. What do we need to bring to the airplane now? A coffee maker. Oh, maybe my coffee maker. Yeah. So the part they're looking for is this one, beverage maker. Can I take it? Yeah, sure. I'll take care of it. Huh? Yeah, thank you. I kindly ask you to put it here, please, Yes. on the table. Because this is linked with the label number. Yes. We have to take care of it. Uh-huh. So the peak slip number is 342. So it's always like quite an intense feeling if a red paper is coming out of the Yeah, printer. yeah. It's unique. Also, this printer is It's only this printer for AOG stuff. only for this. Ja. Also wenn da ein Papier rauskommt, ein rotes Papier, dann muss es wirklich tiefig gehen und man darf echt keine Zeit verlieren. EOG, das ist wirklich eine ernste Situation. Please, Nico, we have to go. It's AOG. Okay, ja, ich glaube, ich sollte ein bisschen weniger reden. Where are we going now? To the stand to deliver the part. To which stand? Delta 01. Delta 01. Okay, perfect. So Yeah. jump in the car, we go. This is the airplane. Let's go from here. We can use the stairs normally. Ja. Yeah. Hoi zusammen. Wir bringen dir eine neue Kaffeemaschine. Vielen Dank. Ist sie die richtig? Wunderbar, tue ich das gerade bestätigen. Hey, sehr cool. Now we need to take this paper back to the office. Yeah, it's like a receipt for us. Oh, very We have nice. delivered the parts. Okay, here you go, your coffee maker. Thank you very much. Thank you so much. Die kaputte Kaffeemaschine wird natürlich jetzt nicht einfach entsorgt, sondern die wird repariert. Und darum muss ich ein bisschen Führerschein machen und wir bringen die nämlich zurück in die Werkstatt. This is the old coffee maker. It's always a matter against time, right? Yeah, especially when you have a US part. Really? When you send it out, Yeah. then it means that it can come back quicker. We have it available and ready. What does US part mean? US stands for unserviceable. Ah, not for United Unserviceable. States, huh? No, absolutely not. We bring it to US, so we take care of the shipment to send the part to the repairing station Yes. in order to have it repaired and ready as soon as possible. Das ist unser Triebwerklager. Das sieht man auch nicht alltäglich. Wir lagern hier Triebwerk, lagern, die wir brauchen für unsere Flotte. Das ist etwas mega Spezielles. Also das sind alles Triebwerke für unsere Flüger, für die unterschiedlichsten Flotten. Genau, das sind Triebwerke für unsere Flüger. Wir haben praktisch eigentlich für jeden Flüger ein Ersatztriebwerk bei uns. Ja. Und wir sind in so einer Plastikhülle drin. Das kontrollieren wir auch kontrollieren wegen Feuchtigkeit. Ja. Genau. Ihr habt ein mega cooles Team, das habe ich heute den ganzen Tag gespürt, als ich euch über die Schulter schauen durfte. Ein mega eingespieltes Team, ein mega langjähriges Team auch schon bei euch. Danke vielmals, dass ich euch über die Schulter schauen und einen Tag da ein bisschen Warehouse-Luft schnuppern. Und ich wünsche dir alles Gute, vor allem jetzt auch mit unserem A350. Danke Nico, danke fürs Vorbeikommen. Hat mich sehr gefreut. Tschüss, mach's gut. Vor dem heutigen Tag hätte ich keine Ahnung gehabt, wie ich mir so ein Ersatzteillager vorstellen muss. Und es ist eindrücklich, was da alles gelagert ist und wie schnell das es geht, bis ein Teil von da aus dem Warehouse draussen dort hinten bei den Flügern steht. Vielen Dank fürs Zuschauen von dieser Folge von Swiss Behind the Wings und bis zum nächsten Mal. Das war klar. Ui.